Plutus. Nun ist es Zeit, die Schätze zu entfesseln. Die Schlösser treff ich mit des Herolds Rute, tut sich auf, schaut her, in ehernen Kesseln entwickelt sich's und wallt. Von goldenem Blute, zunächst der Schmuck von Kronen, Ketten, Ringen, es schwillt und droht ihn schmelzend zu verschlingen. Wechselgeschrei der Menge, seht hier, ohin, wie's reichlich quillt, die Kiste bis zum Rand gefüllt. Gefäß, goldene, schmelzen sich, gemünzte Rollen wälzen sich, Dukaten hüpfen wie geprägt. Oh, wie mir das den Busen regt, wie schau ich alle meine Begier, da kollern sie am Boden hier. Man bietet es euch, benutzt nur gleich und bückt euch nur und werdet reich. Wir andern rüstig wie der Blitz, wir nehmen den Koffer in Besitz. Herold: Was soll's, ihr Toren, soll mir das? Es ist ja nur ein Maskenspaß. Heut Abend wird nicht mehr begehrt. Glaubt ihr, man gab euch Gold und Wert? Sind doch für euch in diesem Spiel selbst Rechenpfennige zu viel. Ihr Täppischen, ein artiger Schein soll gleich die plumpe Wahrheit sein. Was soll euch Wahrheit? Dumpfen Wahn packt ihr an allen Zipfeln an. Vermummter Plutus, Maskenheld, schlag dieses Volk mir aus dem Feld. Plutus, dein Stab ist wohl dazu bereit, verleihen mir auf kurze Zeit. Ich tauch ihn rasch in Sud und Glut, nun Masken seid auf eurer Hut. Wie's blitzt und platzt, den Funken sprüht, der Stab, schon ist er angeglüht. Wer sich zu nah herangedrängt, ist unbarmherzig gleich versenkt. Jetzt fang ich meinen Umgang an. Geschrei und Gedräng. Oh weh, es ist um uns getan. Entfliehe, wer entfliehen kann. Zurück, zurück, zu Hintermann. Mir sprüht es heiß ins Angesicht. Mir drückt des glühenden Stabs Gewicht. Verloren sind wir all und all. Zurück, zurück, du Maskenschwall. Zurück, zurück, unsinniger Hauf. Wo hätt ich Flügel, flög ich auf. Plutus: Schon ist der Kreis zurückgedrängt, und niemand, glaub ich, ist versenkt. Die Menge weicht, sie ist verscheucht. Durch solche Ordnung Unterpfand zieh ich ein unsichtbares Band. Herold: Du hast ein herrlich Werk vollbracht. Wie dank ich deiner klugen Macht. Plutus: Noch braucht es, edler Freund, Geduld, es droht noch mancherlei Tumult. Geiz: So kann man doch, wenn es beliebt, vergnüglich diesen Kreis beschauen. Denn immerfort sind vornen an die Frauen, wo's was zu gaffen, was zu naschen gibt. Noch bin ich nicht so völlig eingerostet. Ein schönes Weib ist immer schön. Und heute, weil es mich nichts kostet, so wollen wir getrost sponsieren gehen. Doch weil am überfüllten Orte nicht jedem Ohr vernehmlich alle Worte, versuch ich klug und hoffe, es soll mir glücken, mich pantomimisch deutlich auszudrücken. Hand, Fuß, Gebärde reicht mir da nicht hin, da muß ich mich um einen Schwank bemühen. Wie feuchten Ton will ich das Gold behandeln, denn dies Metall lässt sich in alles wandeln. Herold: Was fängt der an, der magre Tor? Hat so ein Hungermann Humor? Er knetet alles Gold zu Teig. Ihm wird es unter Händen weich, wie er es drückt und wie es ballt, bleibt's immer doch nur Ungestalt. Er wendet sich zu den Weibern dort, sie schreien alle, möchten fort. Gebärden sind gar widerwärtig, der Schalk erweist sich übelfertig.
Ich fühle, dass er sich ergötzt, wenn er die Sittlichkeit verletzt. Dazu darf ich nicht schweigsam bleiben. Gib meinen Stab, ihn zu vertreiben. Plutus, er ahnet nicht, was uns von außen droht. Lass ihn die Narrenteidung treiben. Ihm wird kein Raum für seine Possen bleiben. Gesetz ist mächtig. Mächtiger ist die Not. Getümmel und Ungesang. Das wilde Heer, es kommt zumal von Berges Höhe und Waldestal. Unwiderstehlich schreitet's an. Sie feiern ihren großen Pan. Sie wissen doch, was keiner weiß, und drängen in den leeren Kreis. Plutus, ich kenne euch wohl und euren großen Pan. Zusammen habt ihr kühnen Schritt getan. Ich weiß recht gut, was nicht ein jeder weiß, und öffne schuldig diesen strengen Kreis. Mag sie ein gutes Geschick begleiten, das Wunderlichste kann geschehen. Sie wissen nicht, wohin sie schreiten. Sie haben sich nicht vorgesehen. Wildgesang. Geputztes Volk, du Flitterschau, sie kommen roh, sie kommen rau, in hohem Sprung und raschem Lauf, sie treten derb und tüchtig auf. Faunen. Die Faunenschar im lustigen Tanz, den Eichenkranz im krausen Haar, ein feines, zugespitztes Ohr trinkt an dem Lockenkopf hervor, ein stumpfes Näschen, ein breit Gesicht, er schadet alles bei Frauen nicht. Dem Faun, wenn er die Patsche reicht, versagt die Schönste den Tanz nicht leicht. Satyr. Der Satyr hüpft nun hinterdrein mit Ziegenfuß und dürrem Bein. Ihm sollen sie mager und sehnig sein, und gemsenartig auf Bergeshöhen belustigt er sich umherzusehen. In Freiheitsluft erquickt alsdann verhöhnt er Kind und Weib und Mann, die tief in Talesdampf und Rauch behaglich meinen, sie leben auch. Da ihm doch rein und ungestört die Welt dort oben allein gehört. Gnomen, da trippelt ein die kleine Schar. Sie hält nicht gern sich Paar und Paar, im moosigen Kleid mit Lämpchen hell, bewegt sich's durcheinander schnell. Wo jedes für sich selber schafft, wie Leuchtameisen bimmelhaft, und wuselt emsig hin und her, beschäftigt in die Kreuz und Quer. Den frommen Gütgen, nah verwandt als Feldchirurgen, wohl bekannt. Die hohen Berge schröpfen wir, aus vollen Adern schöpfen wir. Metalle stürzen wir zuhauf, mit Gruß getrost, Glück auf, Glück auf. Das ist von Grund aus wohl gemeint. Wir sind der guten Menschen Freund. Doch bringen wir das Gold zu Tag, damit man stehlen und kuppeln mag. Nicht Eisen fehle dem stolzen Mann, der allgemeinen Mord ersann. Und wer die drei Gebot verachtet, sich auch nichts aus den andern macht. Das alles ist nicht unsere Schuld. Drum habt sofort, wie wir, Geduld. Riesen. Die wilden Männer sind's genannt, am Harzgebirge wohlbekannt, natürlich nackt und in aller Kraft. Sie kommen sämtlich riesenhaft. Den Fichtenstamm in rechter Hand und um den Leib ein wulstig Band, den derbsten Schurz von Zweig und Blatt, Leibwache, wie der Papst nicht hat. Nymphen im Chor, sie umschließen den großen Pan. Auch kommt er an, das All der Welt wird vorgestellt im großen Pan. Ihr Heitesten umgebet ihn, im Gaukeltanz umschwebet ihn, denn weil der Ernste gut dabei, so will er, dass man fröhlich sei.
Auch unterm blauen Wölbedach verhielt er sich beständig wach. Doch rieseln ihm die Bäche zu und Lüftlein wiegen ihn mild in Ruh. Und wenn er zu Mittag schläft, sich nicht das Blatt am Zweige regt. Gesunder Pflanzenbalsamduft erfüllet die schweigsam stille Luft. Die Nymphe darf nicht munter sein, und wo sie stand, da schläft sie ein. Wenn unerwartet mit Gewalt dann aber seine Stimme erschallt, wie Blitzes Knattern, Meeresgebraus, denn niemand weiß, wo ein noch aus, zerstreut sich tapfres Heer im Feld, und im Getümmel bebt der Held. So Ehre dem, dem Ehre gebührt, und Heil ihm, der uns hergeführt. Deputation der Gnomen an den großen Pan. Wenn das glänzend reiche, gute Fadenweiß durch Klüfte streift, nur der klugen Wünschelrute seine Labyrinthe zeigt, wölben wir in dumpfen Krüften troglodischt unser Haus und an reinen Tageslüften teilst du Schätze gnädig aus. Nun entdecken wir hierneben eine Quelle wunderbar, die bequem verspricht zu geben, was kaum zu erreichen war. Dies vermagst du zu vollenden. Nimm es, Herr, in deine Hut, jeder Schatz in deinen Händen kommt der ganzen Welt zugut. Plutus zum Herold. Wir müssen uns im hohen Sinne fassen und was geschieht, getrost geschehen lassen. Du bist ja sonst des stärksten Mutes voll. Nun wird sich gleich ein greulichstes eräugnen. Hartnäckig wird es Welt und Nachwelt leugnen. Du schreibst es treulich in dein Protokoll. Herold, den Stab anfassend, welchen Plutus in der Hand behält. Die Zwerge führen den großen Pan zur Feuerquelle des Sacht heran. Sie siedet auf vom tiefsten Schlund, dann sinkt sie wieder hinab zum Grund, und finster steht der offene Mund. Wallt wieder auf in Sud und Glut, der große Pan steht wohlgemut, freut sich des wundersamen Dings, und Perlenschaum sprüht rechts und links. Wie mag er solchen Wesen trauen? Er bückt sich, tief hineinzuschauen. Nun aber fällt sein Bart hinein. Wer mag das glatte Kinn wohl sein? Die Hand verbirgt es unterm unserem Blick. Nun folgt ein großes Missgeschick. Der Bart entflammt und fliegt zurück, entzündet Kranz und Haupt und Brust. Zu leiden wandelt sich die Lust. Zu löschen läuft die Schar herbei, doch keiner bleibt von Flammen frei. Und wie es patscht und wie es schlägt, wird neues Flammen aufgeregt. Verflochten in das Element ein ganzer Maskenklumpen brennt. Was aber hör ich, wird uns kund, von Ohr zu Ohr, von Mund zu Mund. O ewig unglückselige Nacht, was hast du uns für Leid gebracht? Verkünden wird der nächste Tag, was niemand willig hören mag. Doch hör ich aller Orten schreien, der Kaiser leidet solche Pein. O wäre doch ein andres wahr. Der Kaiser brennt und seine Schar, sie sei verflucht, die ihn verführt, in harzig Reißig eingeschnürt, zu toben her mit Brüllgesang, zu allerseitigem Untergang. O Jugend, Jugend, wirst du nie der Freude reines Maß bezirken? O Hoheit, Hoheit, wirst du nie vernünftig wie allmächtig wirken. Schon geht der Wald in Flammen auf, sie züngeln, leckend spitz hinauf, zum holzverschränkten Deckenbrand, uns droht ein allgemeiner Brand, des Jammers Maß ist übervoll. Ich weiß nicht, wer uns retten soll. Ein Aschenhaufen einer Nacht liegt morgen reiche Kaiserpracht. Plutus
Schrecken es genug verbreitet, Höfe sei nun eingeleitet. Schlage heil'gen Stabsgewalt, dass der Boden bebt und schallt. Du geräumig weite Luft, fülle dich mit kühlem Duft. Zieht heran, umherzuschweifen, Nebeldünste, schwangere Streifen, deckt ein flammendes Gewühl, Riesel zäuselt, Wölkchen kräuselt, schlüpfet wallend, leise dämpfet, löschend, überall bekämpfet. Ihr, die Lindernden, die Feuchten, wandelt in ein Wetterleuchten, solcher eitlen Flammenspiel. Drohen Geister uns zu schädigen, soll sich die Magie betätigen.